Group C, a group which don't follow any rule and have to be learned by heart. Lesen, ich lese, du liest, ihr sie liest, wir sie lesen. Read, sehen, ich sehe, du siehst, ihr sie sieht, wir sie sehen. See, stehlen, ich stehle, du stehlst, ihr sie stiehlt, wir sie stehlen. Steal, brechen, ich breche, du brichst, ihr sie bricht, wir sie brechen. Break, essen, ich esse, du isst, ihr sie isst, wir sie essen. Eat, fressen, ich fresse, du frisst, ihr sie frisst, wir sie fressen. Rankle, geben, ich gebe, du gibst, ihr sie gibt, wir sie geben. Give, gelten, ich gelt, du giltst, ihr sie gilt, wir sie gelten. Apply, helfen, ich helfe, du hilfst, ihr sie hilft, wir sie helfen. Help, nehmen, ich nehme, du nimmst, ihr sie nimmt, wir sie nehmen. Take, sprayen, ich spray, du sprichst, ihr sie sprichst, wir sie sprayen. Speak, treffen, ich treffe, du triffst, ihr sie trifft, wir sie treffen. Meet, vergessen, ich vergesse, du vergisst, ihr sie vergisst, wir sie vergessen. Forget, werden, ich werde, du wirst, ihr sie wird, wir sie werden. Become, werfen, ich werfe, du wirfst, ihr sie wirft, wir sie werfen. Row,